Trude Matzig, Ringstraße. Ich war dabei, wie der Hitler in Wien einzogen ist. Aufrecht ist er gestanden im Automobil. Ich war dabei, wie der Schranz in Wien einzogen ist. Aufrecht ist er gestanden im Automobil. Ich war dabei, wie der Papst in Wien einzogen ist. Aufrecht ist er gestanden im Papamobil. Die ganze Ringstraße hat direkt braust vor Jubel. Denen Frauen sind die Tränen nur so runnergerunnen über die Wangen. Und alle haben ihm die Hände entgegengestreckt, dass er se angreifen soll. Der Hitler, der Schranz und der Papst. Ja, ja, die Ringstraße. Schad, dass der alte Kaiser das nimmer erlebt hat.